Sali zame. I bi hüt vo Schulheim gschickt worde wege Kopfschmerzen. Also, i denke, nach dem Grundschule sollte man eigentlich Mathematik von Unterricht wegschaffen. Es muss nicht mehr obligatorisch sein. Im Kindergarten lernen wir, 1 plus 1 ist 2, 2 plus 2, 4, 3 plus 3, 6. Das lernt ihr den ganzen Leben lang. Aber ab dem siebten Klasse kommt x plus y gleich 7 minus 4 geteilt durch 8 im Quadrat plus Pi. Such x. Korrekt. Reg mi nit uf, Mann. Das Blatt, wo du mir gegeben hast, dort steht x. Von wo soll ich noch x suchen? I bruke in meinem Leben Zahlen. I bruke nit Buchstaben. Das bruke nit. I ga nit im Coop oder Migros go sage, i wott x Kartoffeln, x Tomaten oder Y im Schokolade. Sogar aggressiv, Mann. Reg mi nit uf, Mann. Berechnen Sie die Volumen von einer schwangeren Frau, die im Spitalbett liegt auf der sechsten Ebene. Für was brauche ich das, Mann? Wenn meine Frau schwanger ist, sie geht Spital, Baby kommt raus. Doktor sagt die Gratulation, Sie sind jetzt Vater von einem Kind. Er wiegt 60 Kilo. Fertig. Sogar aggressiv, Mann. Checke das nicht.